Vater, gib mir den Teil der Erbschaft, der mir zusteht. Nun gut, mein Sohn, ich mache es nicht gerne, aber ich werde meinen Besitz zwischen dir und deinem Bruder aufteilen. Hier nur noch zu Geld machen und dann kann's losgehen. Ah, das ist also die große Stadt. Und ich habe die Taschen voller Geld. So, als erstes werde ich mir neue Kleider kaufen. Seid gegrüßt. Ich hätte gern den Mantel, die Hose und die Schuhe dort. Kannst du dir das denn überhaupt leisten, Junge? Selbstverständlich. Hier. Den Rest können Sie behalten. Einfach wundervoll, diese neuen Kleider. So kann ich mich im Gasthaus blicken lassen. Guck mal, der Neue da scheint ganz schön viel Geld zu haben. Ich geh mal rüber. Hey du, bist du neu hier? Kann man so sagen. Ich war die Arbeit auf dem Hof meines Vaters satt und bin in die Stadt gegangen. Darauf müssen wir eintrinken. Und wisst ihr was? Ich gebe einen aus. Für alle. Das ist mein Mann. So, und jetzt wird gefeiert. Ich hab keinen verdammten Cent mehr. Warum musste denn gerade jetzt diese Hungersnot ausbrechen? Und die Leute, mit denen ich vor ein paar Wochen noch gefeiert habe, die haben mich auch im Stich gelassen. Entschuldigen Sie, ich habe solchen Hunger. Kann ich vielleicht bei Ihnen etwas Geld verdienen? Die Schweine hüten. Aber denk ja nicht daran, das Futter anzurühren. Ich werde zu meinem Vater gehen und zu ihm sagen, Vater, ich bin vor dir und vor Gott schuldig geworden. Ich bin es nicht mehr wert, dein Sohn zu sein. Mach mich zu einem deiner Arbeiter und stell mich in deinen Dienst.
Also los. Kann nicht mehr schlimmer werden. Ist das mein Sohn, den ich da in der Ferne sehe? Er ist es! Mein Sohn, komm her! Lass dich umarmen! Vater, ich bin vor dir und vor Gott schuldig geworden. Ich bin es nicht mehr wert, dein Sohn zu sein. Mach mich zu einem deiner Arbeiter und stell mich in deinen Dienst. Schnell! Bringt ihm die besten Kleider, steckt ihm einen Ring an den Finger und bringt ihm Schuhe. Wir schlachten das Mastkalb. Wir wollen feiern und fröhlich sein. Denn mein Sohn war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren, jetzt ist er wiedergefunden.